Hallo, grüß dich Herbert, du, ich wollte dich bloß einmal fragen. Pui, ja gehst du weg da? Gehst du weg? Ja lass du das. Nein, nicht du Herbert, Entschuldigung. Du, ich wollte dich bloß fragen, weil wir fahren doch in Urlaub nach Spanien. Pui, ja gehst du weg da? Was hast denn du an der hollischen Vitrine zu tun? Gehst du weg? Nicht da kratzen, gell? Herbert, Entschuldigung, ja. Also pass auf, wir fahren doch nach Spanien runter, in Urlaub drei Wochen. Jetzt wollte man dich fragen, ob du nicht unseren Hindemith... Hintemith, gehst du weg? Haut da die Spreißel raus. Herbert, du, pass auf. Ich wollte dich nur einmal fragen, wir fahren doch nach Spanien runter, drei Wochen in Urlaub. Jetzt wollte ich dich fragen, ob du... Pui, ja gehst du weg? Ja, Hintemith, hörst du nicht? Ob du, Herbert, Entschuldigung, ja. Ob du unseren Hintemith nicht drei Wochen... Pui, ja. Ja, was machst? Jetzt ist er schon wieder am Perser. Ja, Hintemith, gehst du weg da vom Perser? Nein, ein bisschen da. Herbert, Entschuldigung, du kennst doch den Hintemith, der ist ja immer so lieb. Und drei Wochen, wennst du uns vielleicht in Pension... Herr, Hintemith, Pui! Ja, Herrschaft, Pui! Ja, gehst du weg da? Herrschaftszeiten, Entschuldigung, Herbert, jetzt muss ich... Ja, Pui! Ja, alles verschissen, Herrschaftszeiten! Herbert, ich ruf dich wieder zurück, gell. Was? Du hast kurz Zeit.